Wenn du wissen möchtest, wie Schafwolle dir dabei helfen kann, deine Tomatenernte auf das nächste Level zu heben, dann haben wir hier das richtige Video für dich. Hallo, hallo. Kannst du direkt loslegen. Ja? Hey, ich bin Nils von Keep It Grün und heute geht es darum, wie du Schafwolle in deinem Garten benutzen kannst. Dabei klären wir als allererstes, warum du überhaupt Schafwolle im Garten benutzen sollst. Dabei gibt es einige Vorteile. Dann klären wir, wie du die Schafwolle benutzen kannst. Einmal als Dünger, einmal als Mulch. Und als letztes, wo du die Schafwolle überhaupt herbekommen kannst. Aber warum sollen wir in unserem Garten überhaupt Schafwolle benutzen? Ist das nicht viel zu schade? Die Antwort ist ja, aber nein. Die Nachfrage nach Schafwolle ist in den letzten Jahrzehnten immer weiter gesunken. Und damit natürlich auch der Preis. Und gerade für Schäfer mit geringeren Schafbeständen lohnt sich der Handel inzwischen oft gar nicht mehr. Außerdem werden Schafe inzwischen auch oft zur Landschaftspflege eingesetzt und die Wolle ist ein Nebenprodukt. Letztlich, wenn ich eigene Schafe habe, ist die Verarbeitung von solch einer Wolle zu einem Pullover sehr aufwendig und der Franz kann ein Lied davon singen. Deswegen ist die Nutzung von Schafwolle im Garten eine optimale Nutzung. Und jetzt geht es um die 5 Vorteile, die Schafwolle für dich in deinem Garten hat. Vorteil Nummer 1. Schafwolle ist eine wahre Nährstoffbombe. Besonders an Kalium hat sie 7-mal so viel wie Kompost und bei Stickstoff sogar 15-mal so viel. Damit ist es ein idealer Dünger, gerade für Starkzehrer wie diesen Kürbis hier. Vorteil Nummer 2. Schafwolle ist ein Langzeitdünger. Im Gegensatz zu anderen Düngemitteln werden Nährstoffe über viele Monate hinweg freigesetzt, wenn die Schafwolle von Mikroorganismen zersetzt wird. Vorteil Nummer 3. Schafwolle ist ein Wasserspeicher. Im Boden eingebracht fungiert sie wie ein Schwamm und saugt Wasser auf und hält es dort. Jedoch nicht, wenn sie frisch ist. Frische Schafwolle wird von den Schafen mit Lanolin eingefettet. Ja, schon ganz schön fettig hier das Ding. Das machen die Schafe deswegen, damit sie sich bei Regen eben nicht vollsaugen und die Wolle wasserabweisend wirkt. Bringen wir die Wolle in den Boden ein, werden die Mikroorganismen jedoch nach kürzester Zeit dieses Lanolin zersetzen und dann kann die Wolle auch schon als Wasserspeicher fungieren. Wenn du Probleme mit Trockenheit hast in deinem Garten, solltest du einmal über Pflanzenkohle nachdenken. Diese ist ein wunderbarer Wasserspeicher, speichert Nährstoffe, ganz tolles Produkt. Wenn du mehr darüber wissen möchtest, kannst du hier in diesem Ratgeberartikel nachgucken und wir haben auch einen eigenen Online-Shop, da kannst du die Pflanzenkohle direkt bestellen. Vorteil Nummer 4, Schafwolle lockert den Boden auf. Schafwolle hat eine geringe Dichte und ein hohes Volumen, man sieht es auch. Sie besteht zu einem großen Teil aus Luft. Bringen wir die in den Boden ein, belüftet die Schafwolle die Erde und sorgt dafür, dass unsere Pflanzen besser wachsen können. Vorteil Nummer 5. Schafwolle ist basisch. Sie hat einen pH-Wert von 9 und kann dir dabei helfen, wenn du besonders saure Beete hast, sie auszugleichen. Dabei solltest du jedoch aufpassen, keine säureliebenden Pflanzen mit Schafwolle zu düngen, zum Beispiel Blaubeeren. Wenn das jetzt alles etwas schnell ging und du das gerne noch einmal im Detail nachlesen möchtest und auch erfahren möchtest, was nun das genaue Nährstoffprofil unserer Schafwolle ist, kannst du das in unserem Ratgeberartikel machen. Diesen haben wir dir in der Videobeschreibung verlinkt. Und da oben. Kommen wir nun dazu, wie man die Schafwolle eigentlich im Garten anwenden kann. Da gibt es 2 Versionen, einmal als Dünger und als Mulch. Fangen wir mit der Düngeversion an. Man kann Schafwolle ähnlich wie Kompost benutzen und es untergraben. Man kann allerdings auch die Schafwolle direkt in das Pflanzloch mit einsetzen, wenn wir zum Beispiel Setzlinge aussetzen. Das haben wir hier zum Beispiel mal vorbereitet. Hier ist ein ausgestanztes Pflanzloch. Dann nehmen wir etwas Wolle, legen es unten mit rein. Unseren Setzling setzen wir einfach oben auf die Wolle drauf. Ein bisschen Erde drumherum. Und jetzt sollte unsere Brennnessel wunderbar wachsen können. Bei einem Schwachzehrer reichen bereits wenige Gramm Schafwolle. Bei einem Starkzehrer, wie zum Beispiel Tomaten oder Kürbis, können es auch bis zu 50 Gramm sein, die der Pflanze beim Wachsen helfen. Solltest du Obstbäume aussetzen, kannst du da auch bis zu über 100 Gramm in das Pflanzloch einsetzen, bevor du die Bäume aussetzt. Wir düngen gerade mit Schafwolle. Aber was ist mit dir? Womit hast du bereits die besten Erfahrungen gehabt? Und was ist dein Lieblingsdünger? Schreib es uns gerne in die Kommentare. Oh,
Aber noch viel besser, als die Wolle einzugraben, ist, sie als Mulch oben auf das Beet aufzulegen. Das funktioniert ganz simpel. Wir nehmen einfach die Wolle und verteilen sie etwa 10-20 cm dick um unsere Jungpflanzen drumherum. Und das Mulchen hat ganz, ganz viele Vorteile. Es bedeckt den Boden, sorgt dafür, dass der Boden feucht bleibt, Beikraut unterdrückt wird, noch vieles, vieles weiteres mehr. Wenn euch das interessiert, könnt ihr gerne in ein Video vom Franz schauen. Das haben wir euch hier oben links verlinkt. Außerdem verrottet die Schafwolle, wenn wir sie als Mulch benutzen, noch viel langsamer. Das heißt auch, die Nährstoffe werden noch langsamer freigesetzt und damit haben wir noch länger etwas von der Schafwolle, die wir aufgebracht haben. Es gibt auch einen Mythos über die Schafwolle, den wir auch hier bei uns testen wollen. Und zwar wird gesagt, dass Schafwolle Schnecken abhält. Generell ist das ja ein Problem beim Mulchen, dass beim Mulchen viele Schnecken das Beet befallen können. Das wollen wir heute testen. Gucken wir mal, wie das ausgehen wird. Letztlich gibt es natürlich auch einen Nachteil dabei, wenn wir Wolle zum Mulchen benutzen. Und zwar kann es sein, dass sich daran Vögel bedienen und mit dieser Wolle ihre Nester bauen. Dann haben wir natürlich weniger Mulch auf unseren Beeten. Aber mal ganz ehrlich, das unterstützt ja auch die Biodiversität und die kleinen Vögelchen dürfen ruhig ein bisschen Wolle nehmen. Wir haben jetzt das ganze Beet voll gemulcht mit Schafwolle. Das ist die Wolle von zwei Schafen auf ungefähr 4 Quadratmeter. In einigen Monaten kommen wir dahin zurück und können gucken, was sich hier getan hat im Verhältnis zu unserem Vergleichsbeet. Jetzt, wo du ein großer Schafwolldünger und Mulch-Fan geworden bist, fragst du dich bestimmt, wo bekomme ich denn diese Schafwolle her? Wir haben unsere von eigenen Schafen gespendet bekommen. Vielen Dank an dieser Stelle. Hast du keine eigenen Schafe, lohnt es sich, zum nächsten Schäfer zu gehen und dort einmal nachzufragen. Besonders kannst du nach Schmutzwolle fragen. Das ist Schafwolle, die mit Schafmist verschmutzt ist und sich deswegen für die Weiterverarbeitung in der Textilindustrie nicht eignet. Für deinen Garten jedoch schon, denn der Schafmist bringt nur neue Nährstoffkomponenten mit ein, was auch nur positiv für deinen Garten ist. Hast du auch keinen Zugang zu einem Schäfer, kannst du online nachgucken. Wir haben dir einige Links in der Beschreibung verlinkt. Da kannst du ganz einfach Schafwolle als Rohwolle kaufen. Es gibt auch Schafwollpellets, die sind ungefähr so groß, einfacher zu dosieren, schon gepresst. Und es gibt auch Schafwollvlies, was sich ideal eignet, um als Mulch in deinen Beeten ausgebracht zu werden. Das war unser Video zum Thema Schafwolle im Garten. Wenn dir noch ein Thema, ein Interesse vielleicht auf der Seele brennt, das du gerne einmal ausgetestet haben möchtest, kannst du uns das gerne in die Kommentare schreiben und dann werden wir vielleicht ein Video dazu machen. Wenn du noch mehr zum naturnahen Gärtnern wissen möchtest, kannst du gerne in diese Playlist reinschauen. Wenn dir gefällt, was du siehst, kannst du uns natürlich auch gerne abonnieren, darüber freuen wir uns sehr. Und wenn du uns unterstützen möchtest, kannst du gerne mal in unseren Online-Shop zum Thema Pflanzenkohle reinschauen.